Die können ja Frauen ruhig alleine einkaufen gehen. Die können ja nicht zu viel ausgeben. Ich nehme die. Und jetzt? Na, jetzt könnten wir die liefern und bei Ihnen zu Hause anschließen. Alles zum Festpreis. Aha. Und dann? Da können Sie gleich waschen. Das war klar. Die Frau darf wieder waschen. Wohnen Sie noch bei Ihrer Mutter oder was? Ich habe nur gesagt, wird billig. Ich habe nicht gesagt, wird einfach. Mediamarkt. Ich bin doch nicht blöd.